Guten Morgen, liebe Kinder. Hier sind wir. Wir stellen uns aber einen vor, der Toten ist. Lina. Hat er so am Cykel. 2.1. Genau. Mein Name ist Karel. Wir hatten die letzte Jahr ganz viele Übungen mit Ball gemacht. Ich hoffe, du hast fleißig geübt. Heute geht es darum, die Sachen kurz zu wiederholen. Du gehst aber ganz schnell drüber und da kommen noch neue Sachen dabei. Ich hoffe, die hat Freude damit. Ich hoffe, du doch vielleicht mittlerweile einen oder den anderen Ball weiter. Wir haben ja gesagt, Ball gehen nicht ganz viel. Die sind nicht immer da, die sind aber ganz flott. Und da kann ich ganz flott Sachen machen. Wenn ihr das daheim dürft man an der Stufe oder wo immer, dann ist das flott. Wenn ihr raus dürft gehen, noch besser an frischer Luft. Ganz viele Sachen können wir auch dabei machen. Da gibt es das Video angucken, und die merkt ihr einfach ein paar Übungen und die geht die Sachen dann raus machen. Aber wichtig, Lina, Sie müssen fragen, ob Sie das dürfen. Ne? Sie dürfen nicht einfach so rausgehen. Ja. Da Erlaubnis fragen. So, Lina möchte ich einen kleinen Tanz, den ihr schon kennt, möchte ich den ganz allein ein K4. Und dann, wenn Lina fertig ist, da komme ich dabei und dann mache ich mit dir die Übungen. Viel Spaß! Theo ist fit, wie ein Turnschuh und alle machen mit. Stepp nach rechts, Stepp nach links, Stepp nach rechts, Stepp nach links, denn das bringt's. Wir kommen! Lauf, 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 Theo, lauf, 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 wärm dich auf, das muss sein. Und nun geht es kreuz und quer, immer hin und immer her. Hey, das Laufen macht schon Spaß, komm, wir geben noch mal Gas. Theo ist fit, wie ein Turnschuh und alle machen mit. Stepp nach rechts, Stepp nach links, Stepp nach rechts, Stepp nach links, denn das bringt's. Und weiter! Dann kommt der Hampelmann, fängt zu hampeln an, das ist cool. Mensch, wer hätte das gedacht, dass es so viel Freude macht, mal ein Hampelmann zu sein, echter Spaß für groß und klein. Theo ist fit, wie ein Turnschuh und alle machen mit. Stepp nach rechts, Stepp nach links, Stepp nach rechts, Stepp nach links, denn das bringt's. Jetzt alle! 1, 2, 3, mach den Butterfly, komm und sei dabei hier im Team. Dann die Beine hoch hinauf, komm, mach mit und hör nicht auf. Hey, der Theo weiß das schon, das bringt Spaß und Kondition. Theo ist fit, wie ein Turnschuh und alle machen mit. Stepp nach rechts, Stepp nach links, Stepp nach rechts, Stepp nach links, denn das bringt's. Wir wollen mehr! Jetzt geht's los, mach dich riesengroß, das ist echt famos, wie man sieht. Und dann mach dich klitzeklein, kriech ins Mauseloch hinein und dann geht's mit viel Rabatz wieder hoch mit einem Satz. Theo ist fit, wie ein Turnschuh und alle machen mit. Stepp nach rechts, Stepp nach links, Stepp nach rechts, Stepp nach links, denn das bringt's. Oh, setz dich auf den Po, mach es einfach so wie jetzt ich. Denn jetzt kommt, was kommen muss, jetzt ist langsam wieder Schluss mit dem Fitness-Superhit. Doch mit Theo sind wir fit. Super fit. Buh. Bravo, Lina, das ist gut viel gemacht. Ich hoffe, ihr seid auch noch warm daheim. Die hat das gut matt gemacht. Wenn euch gefallen hat, könnt ihr ruhig noch ein lauschen, bis irgendwann vielleicht, dass er sagt, hallo, kann ich das Lied nicht mehr hören. Beim Lina ist das Lied auf jeden Fall noch immer ganz hoch am Rennen. So, ich habe mein Zählraum dabei mit ganz vielen Spielern drauf. Du fängt man direkt an. Wir wiederholen ein paar Spieler von der letzten Karriere, nicht alle. Und da kommen noch eine Menge neuer dabei. Und zwar, Lina, hältst du den Ball. Ich hole mal direkt den nächsten, den Highlight. Man hat ja gesagt, von der Ballhut geht auch ein Strümpf, es geht auch ein Zeitungspapier, den zusammen geknuschelt ist. So, ich schieße nach los, dann fange ich ihn ab. Klatschen, fangen. Klatschen, fangen.
Wenn die Stadt zu schwer ist, los klatschen auf Zeit. Wenn die Stadt zu leicht ist, da klatschen wir zweimal. Probiere nicht so hart zu klatschen, sonst sieht er daheim, wenn er für den Laptop sieht oder wenn er mit dem Kopfhörer lauscht, dann geht es vielleicht bei an den Ohren. So, Lina hältst den Ball im Moment an. Und Lut, ich klatsche 4, ich klatsche in Hannen und ich fange ab. Lut 4, Lut 4, Hannen, abfangen. 4 Hannen, abfangen. Das sind die, von denen die so, oh, klatschen, das Licht, das kann ich schon. Oder unter den Knien, einfach klatschen und abfangen. Klatschen, abfangen. Das sind leider schwere Sachen, Lina, die gut, ganz gut. Kann ich aber auch so schon mir kleine Ball, zum Beispiel in Hai, ich meine, mit enger Hand, und ich meine ihn an und noch so, da sehe ich schon nicht mehr so gut, mit engem Arm und Blut am Abfangen, das ist schon etwas nicht. Das geht schon nicht mehr so gut. Probier mal, Lina. Putzt den an so, hol den Hai ein Kehr, putzt den an so, und dann probierst du. Probierst den ein Kehr. Das ist schon nicht mehr so einfach, wie ihr seht. Also bei allen Spielern könnt ihr immer einen Anzug machen oder teilweise sogar die 2 Anzüge machen. Okay? Merci. Die könnt auch ein probieren. Ich habe 4 an Hanne geklatscht, die könnt auch Hanne nach 4 klatschen. Macht einfach Sachen dabei, die ihr wollt. Und Blut gehen, rundherum drehen, abfangen. Oder durch Bein klatschen. Genau, oder durch Bein klatschen. Immer etwas dazwischen machen, so wie ihr es wollt. Wir holen den Luftballon. Und da probieren wir euch zu weisen, was ich machen kann, wenn ich zu 2 will. Wir holen einen Ballon zu 2, Lina. Wir klemmen den zwischen uns 2 an. So, und wir gehen einfach mal ein bisschen spazieren. Ich muss ein bisschen fest drücken, sonst verlieren wir ihn. Aber wir dürfen nicht schwätzen. Mit den anderen muss spüren, was ich gerne hätte. Okay? Das geht, wenn ihr allein seht. Geh rüber. Wenn ihr allein seht, könnt ihr so, mal dann klemmt nicht mal den Ball einfach durch die Face, durch die Knie. Und ich schwatschle mit dem. Holt mal einen, da probierst du da ein bisschen. Und ich schwatschle mit dem hin und hier. Oder sprangen. Wenn das mal zu langweilig ist, kann ich schon auch zeitgleich einen anderen Ball in der Hand tun. Du könnt ihr machen, wie ihr wollt, solange dir Spaß macht und solange der besaß. Ja, was mit Bällen zu tun hat. Ihr könnt auch ein Lied singen währenddem. Da gibt es keine Grenzen. Du hast ein bisschen Kreativität gefordert. Das heißt, Kreativität, das von dir ist, ganz viele verschiedene Sachen könnt ausdenken. Von dir nicht wisst, vielleicht ist ein daheim, den ich kann da weiter Ideen geben. So, Lina, wir machen ein mit dem Ballon, dass wir hin und her schießen. Und zwar probieren wir 10 Mal und wir dürfen just mit den Händen berühren. Okay? Geh du ein bisschen. So, 10 Mal. 1. Du zählst. Du zählst. Zählst mir hart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 und wenn du Boden muss man viel fangen. Just für zu weisen, wie das Spiel geht. Wenn ihr das lang machen so da, oh, ich kann das ja schon, das ist ganz gut. Na ja, dann Ich konnte mal da 230. Okay, Lina hat das gestern geübt. So, da geht er auf E-Fuß, zum Beispiel. Ja, dann ist das ganz schon nicht mehr so einfach, auch nicht für mich. Lina, auf einem Fuß stehen bleiben. Oder auf den anderen Fuß. Das ist schon wie eine wackelige Geschichte, wie ihr seht. Gut. Leute, Lina, mit der Faust, du kannst doch an den Ball boxen. Am Fanger. Die können einfach mal am Fanger berühren. Die kennt ihr noch. Kap, Fanger. Kap, Fanger. Ich kann noch so. Wir können noch auf die Knie übergehen. Alles so. Also heißt die Sachen dabei für Kanner aus dem Zirkel 2, für aus dem Zirkel 3, für aus dem Zirkel 4 und auch vielleicht sogar für die aus dem Zirkel 1. Das hängt immer davon ab, wie gerne sie üben und wie gerne sie das machen. Lina, komm ein bisschen mehr nur bei mir. Das gesehen kann er das nicht mehr. Gut, das wäre das mit dem Luftball. Wir können einkehrweise gehen hier hin, setze dich auf den Boden. Ich gehe dir den Hai. Face die Beine. Wenn ihr das allein wollt, geht auch. Du hin und zurück. So, jetzt probieren wir den Ball nicht umzupacken mit den Händen. Wir dürfen ihn nicht mit den Händen packen. Guck, ich muss ihn hochholen. Und da stoppen wir schon. Ich hole ihn in eine Menge Bein hin und her. An die andere Seite.
An die andere Seite. An die enge Seite. An die andere Seite. Ich will nicht mit den Händen. Wenn ich will ablöden, dann hole ich zwischen die zwei Füße. Ich darf nicht mit den Händen berühren. Das ist schon ziemlich schwer mit dem Hühner. Ganz viel von ihr, die bestimmt schon mit dem Ball so viel tricken können. Die könnt ihr noch zwischen den Füßen klemmen und dann einfach rundherum drehen. Nur längs, nur rechts, an die Lut oder rauf. Dann merkt ihr Bemo, dass in Hai rund um den Bauch oder das Bein, dass das Bemo so ein bisschen brennt. Da geht es warm. Gut. Als 2 Flaschen braucht man. 2 Flaschen. Stellst du dir so als hin. Und aus dem letzten Video hatten wir das mit der Hand gemacht. Du helfen ich das auch. Probierst du dann mit dem Ball zu Slalom zu machen, dadurch. Ui, sind schon wieder gekommen. Wir machen Slalom durch die 8 Hai. Wenn der mehr Flasche will holen oder du sogar Hitterscher, du heben die da könnt holen, könnt ihr das doch gerne machen. Wichtig, wir berühren den Ball gut nicht mit der Hand, pardon, nicht mit dem Fuß. Anderem Zweck. Für Lina ist das ziemlich schwer, weil er so Sachen nicht oft übt. Und noch für ihr daheim soll das ja schwer sein, dass er das weiter probieren. Probieren nach 1 Tour, du kannst das weisen. Genau, mit dem Fuß rundherum, gut. Aber wenn ich das so liegt, könnt ihr das vielleicht mal dem Arm so probieren. Wenn ich einen Basketball hole, dribbeln ich einfach hier rundherum. An der 8, rund um das Flaschen. Ich gehe extra ganz, ich mache mich ganz klein, dass ich nur beim Boden bin. Und du dribbelst 4, ich dribbel Hand rund. Genau, da sehen die 4 aus. Der hier hat den Ball, wir klatschen nicht auf den Ball, wir kontrollieren den Ball. Als Hand sind wir dabei. War nicht im Moment besser. So, ich muss nicht allein weitermachen. Die muss auch nicht immer dieselbe Hand holen. Genau. Ganz gut, Lina. Hand den Ball einfach un. Ganz kurz, dass ihr wisst, da du einfach da rein. Wenn ihr am besten einen Pass möchtet, mit der Hand. Bleib du ruhig stehen, ich komme so rauf, dass ich ungefähr so groß bin wie du. Stell dich ruhig. Stell dich, ich will den Ball an 2 Händen. So, Lina, müsst du mir mal einen Pass, die nicht auf den Boden geht. So. Wichtig, Lina hat mich geguckt und ich habe immer ein Zeichen gegeben, dass ich bereit bin. Wenn ihr nicht bereit seid, egal ob das in einer Turnstunde ist, am Schulhof oder auf der Spielplatz mit Kollegen, wir schießen ja keinen den Ball, der gerade nicht guckt. Aber wenn du aber guckst und den Hand hast du innen, meine ich doch keinen Pass. Mir genau. Du hast den Hand bereit, dann schießt du los, wenn wir hier nicht so viel Platz haben. Und da geht es meistens gut, dass er ihn abhängt. Schießt du mir rein? Okay. Geh noch ein bisschen zurück. Die kein Basketball daheim haben, wir haben nicht Strümpf. Das Wand da, wir haben ganz sicher Strümpf daheim, ne? Was bereit? Nicht schlimm, die tut ja nicht weh, sie bereit. Das Wichtigste ist, bei den Passen zu 2 oder wenn wir am Dreieck wären zu 3, den anderen muss bereit sein. Und ich muss ihm natürlich den Ball oder den Ström so schießen, dass er eine Chance hat zu fangen, Lina. So geht natürlich nicht. Ne? Schießt du mal so ein ja richtig, ich hatte das falsch gewesen extra. Wow, die war gut geschossen, aber ich war nicht bereit. Das heißt, auch wenn ich das mir aufmischt, klappt das nicht immer. Das ist aber gar nicht schlimm. Wir probieren 5 Stück, kann er nehmen, ohne dass sie auf den Boden fallen. 5 Stück. Du zählst. 1, 2, 3, 4, 5. So, lu einmal mal abtappen. Einmal abtappen lassen. 2, 3, 4, 5. Also einmal mixen. Einmal normal. 1, Also Brust, Boden, Boden. Also Brust, Pass. Brust, Pass, Boden, Pass. Boden, Pass. Brust, Brust, Boden. So, wenn das schon zu liegt ist, oder wenn der allein sieht, da geht er bei einer Mauer, dann kannst du einfach heim, gesehen kann die Mauer besser, schießt wieder die Mauer, Boden, fangen.
Wenn das zu leicht ist, oder ich mein Pass auf einen Fuß. Ja, da muss ich schon ganz gut chasen, sonst geht das nicht. Wenn ich sie nicht abtappen lassen, dann gehe ich mich noch. Wenn das mal zu leicht ist, gehe ich mich weit weg. Stelle mich auch seitlich. Das geht auch, wie das Mauerschießen abfangen. Wie das Mauer abfangen. Einerseits und so weiter und so fort. Probiert immer, das Ganze so zu machen, dass es viele verschiedene Übungen sind. Nicht immer dieselbe, die geht mir mal viel zu langweilig. Ganz gut. Mauer ist immer breit. Die schießt sich immer den Ball selber zurück. Wie wenn das mit einem Partner macht, mit einem Kollegen, mit einer Freundin, dann muss er aufpassen, ob den anderen noch breit ist. Merci, Lina. Nun holen wir als 2 Bälle, für ihn. Ich hole mal den Basketball, weil den hier im Tapis plein am besten dribbelt. Wenn ihr daheim Blätterscher hat oder wenn ihr da draußen seht, dann geht das schon viel besser mit einem anderen Ball. Dann hole ich mir noch den Tennisball, weil die so schön gel gering ist. So, und dann da dribbeln ich los. Und dann schieße ich den Tennisball mit der anderen Hand immer ein bisschen an die Blut. Schieße man an die Blut, ganz gemütlich. Jeder sein Tempo, kein Stress. Wenn das zu schwer ist, halte ich den Ball einfach mal an der Hand tun. Da wirsel ich die Hand, ich hole meine andere Hand und ich den Ball, den Tennisball an der andere. So, wenn das zu leicht ist, wirsel ich ganz. Das heißt, ich dribbeln mit dem Tennisball und ich den Basketball an der Hand. Das geht schon mehr schwer, den kleinen Ball so zu kontrollieren. Aber wenn ich ganz gut sie kann ich schon noch probieren. Das kann ich sogar noch nicht so gut, dass man den Ball an die Luft schießen und immer weiter dribbeln. Mit 2 verschiedenen Bällen muss man ganz gut überlegen, wie fest man den Ball schießen. Ne? Den heutigen Ball zum Beispiel, der fällt so hoch, der Basketball könnte ein bisschen mehr hoch runter, können noch mit den 2 zusammen dribbeln. Die kommen gar nicht mit mich. Da gesehen kann er, wie man das machen. Mit den 2 Bällen zusammen dribbeln. Okay. So, Lina, du legst dich auf den Reck. Ganz auf den Reck, ich gehe den halten Ball. Wenn es schief geht, den geht nicht so weit auf der Nuss. Leg dich mal auf den Reck. Und dann schießt du den Ball los runter und du fängst ihn ab. Ist nicht schlimm, ich gehe den nächsten. Hi. Ja, du merkst, das ist schon etwas ganz anderes. Das ist ziemlich schwer. Und das kann jeder Verein daheim machen von dir. Jeder Verein kann sich daheim einen Kopf direkt legen und dann üben. Als groß können noch gerne mitmachen daheim. Das sind nicht immer für die Kanner. Wir legen das ab direkt und schießen am Anfang mal los. Und wenn ich mich da wohlfühle, kann ich auch mich hoch schießen. An mich hoch. Ich kann auch klatschen, wenn es zu langweilig ist. Und so weiter. Ich kann auch so einen schönen 2 Ball, ich weiß aber noch nicht, ob das klappt. Ich schieße auf dich den einen, den anderen, den anderen, vielleicht die 2 Mal den. Wenn ich Reck leine, habe ich nicht die Möglichkeit, schnell den Ball Hand runter zu laufen. Ich muss also so gut geschossen sein, dass ich kann abfangen. Da probiere ich zu wechseln. Ich weiß noch innen lieber. Hopp, rüber, hoch. Und noch da, nicht immer die 2 selben Bälle holen. Lina schön zum Beispiel den Fußball an den knatschischen Wasserball. So, und hopp, und hopp, und wir wechseln. Wenn das zu langweilig ist, können wir bei der Mauer gehen. Komm du ein bisschen. Ich gehe noch halb bei der Mauer. Ich habe bei dieser Mauer noch nicht probiert, ob das geht. Mir scheint zu klappen. Schießen ihn so wieder oder schießen so fest, dass du kannst abfangen, wenn ihn zu 2 ist. Die merkt, es gibt ganz viele verschiedene Spieler, die ich machen kann. Muss ihn just trauen, muss ihn ein paar verschiedene Bälle holen, muss ihn sich Zeit holen und muss ihn das wollen. Ja? Wenn ihn das will, dann kann ich das immer besser weiterlehren. So, die erinnert dich, wir sind schon ein bisschen mehr da, wo den Cycle 4 vielleicht hier kommen. Und zwar probieren wir genau. Den Ball
Für die 2 Mal rund um die Hüfte, nee, 3 Mal rund um die Hüfte, dann 3 Mal rund um die 2, 3 Mal rund um 1, 3 Mal rund um die Hüfte, 3 Mal rund um, wie machen wir? 3 Mal, 2 Mal, 1 Mal. Da sind wir 3, 2, 1, 3, 2, 1. Also 1, 2, 3, 1, 2 an 1 Mal. Hallo, die andere Seite. 1, 2, 3, 1, 2 an und zurück. War ein bisschen Janine, ich muss ehrlich zugehen. Ich war auch durch Janine. Also 3 Mal. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dann haben wir einen Durchgang. Schauen wir das nächste, schauen wir das 2 Mal. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Letzten Durchgang, 1 Mal, 1 Mal, 1 Mal. Du willst da bauen, wir machen einen Kurs durch. Ne? Die mache ich auch Brett daheim. Ich hole mal diesen Ball, weil der ein bisschen liegt das. Nina hat den Tennisball. Also 3 Mal im Hüfte. Ja? 3 Mal im Knien, 2 Mal im Knien und 1 Mal durch rundherum. Wie du willst. 3 Mal, 2 Mal, 1 Mal. Ich merke selber, dass ich das schon nicht gerade sehe. Wir probieren einfach mal ein bisschen verschiedene Sachen aus. Guck mal, ob Kanada, da sehen Sie, wie es das muss. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. An anderen Fuß. 1, 2. Gut. Hallo? 1, 2. Oh, Lina hat schon gewonnen. Also ich bin nicht mehr gut nur gedurcht, ganz gut. Probiert einfach mit dem Ball verschiedene Sachen. Das kann auch ein Achter sein. Dass man so mit einem 3 Achter schaut. Und dann machen wir 3 Mal rund um den Fuß, 3 Mal rund um den anderen Fuß. Und dann macht er das mit einem Kollegen, mit der Freundin, geht ein von daheim oder mit einem von daheim. Alles egal, wie das macht, Hauptsache der übt mit dem Ball. So, wir probieren etwas, Lina. Beim Tennisball musst du just im Moment ein bisschen bei der Mauer gehen. Ich probiere den an die Lut zu schießen. Und dann fängt es schon ab. Stellen wir mal so, dass er sieht, wie das von hier aus gesagt. Ich schieße ihn von innen rauf und schwenke ihn ab. Ich weiß nicht, ob es klappt. Du hast ihn. Hopp, hopp. Vielleicht wird es weise, wie das ausgesagt. Von innen sieht das so aus. Hand im Reck, an rauf. Das können wir auch machen mit einem anderen Ball. Da hole ich mit 2 Händen. Da schieße ich mal 2 rauf. Ich kann auch nicht so hoch schießen. Und zwar sind wir ja heute bannen, wenn ihr raus könnt gehen, übt das gerne hier draußen oder an einer Sportzeile. Das ist natürlich viel mehr einfach. Gut. Du weiß ich nicht, ob es klappt. Ich schieße den Ball an die Lut und ich schwenke den Hand im Reck ab. An die Lut und Hand im Reck. Okay, hopp. Ne, nicht geklappt. Nicht schlimm. Nächster Ball. An die Lut. Auch nicht geklappt. Ich muss einen Buckel machen. Das heißt, kein Buckel. Ich muss einen hohlen Reck machen. Ein hohlen Reck, das heißt, wenn ich einen Buckel mache, dann geht der Ball wie beim Kamel auf den Buckel und dann springt fort. Wenn ich aber einen hohlen Reck mache, dann geht es schon besser. Buckel. Ja, das geht auch. Hopp. An abgefangen. Nicht geklappt. Mit das muss ich auch regelmäßig üben, zum Beispiel mit verschiedenen Bällen. Das kann ich da doch nicht. Mir schenkt das aber zu gehen. Das sind Sachen, die könnt ihr alltag daheim üben. 5 Minuten Jängeübung, 5 Minuten Jana-Übung. Wenn ihr keine Lust mehr habt, halt ab. Macht nicht weiter, wenn ihr keine Lust mehr habt. Die Sachen sind, das sind Übungen, die soll man, wenn ihr Lust habt, wenn ihr Platz dafür habt. Ich gebe dir nicht unbedingt irgendwo mal, wo ich gut keinen Platz habe, wieder zu machen. Da wartet lieber, bis ihr dabei könnt üben. Merkt ihr, guckt das Video daheim, merkt ihr, und dann geht er raus mit einem Ball, mit einem Strumpf, mit einem Zeitungspapier, den zusammen gedreckt ist. Mit einem Luftballon, mit Bäscheren, einem Ping-Pong-Ball. Mit allem, was wir hier haben, die gesehen hat, haben wir alles probiert, kann ich mit allem etwas Flottes machen. Genauso wie es viele Möglichkeiten gibt, Musikinstrumente selber zu basteln, genauso viele Möglichkeiten haben wir hier mit Ball, so eine flott Bewegungsstunde oder 20 Minuten, wie wir hier hatten, zu machen. Aber wenn der Möglichkeit hat, Musik laufen zu lassen, wir haben das ohne Musik gemacht, zumindest der Schluss an der Mitteldeel, weil wir hier
weil die mich gut muss verstehen. Die könnt eng Musik laufen lassen, die könnt das mit Kopfhörer machen, wie ihr wollt. Wichtig, holt euch die Erlaubnis von den Eltern, für wann da gibt rausführen dir gehen. Und macht nicht Foto daheim. Und da könnt ihr das heute noch ganz lang üben. Also nicht merci, Lina, komm mal her. Du hast das ganz gut gemacht. Gehen wir mal 5. Und dann hoffen wir, dass ihr genauso gut übt, wie wir das gemacht haben. So, das war es. Viel Spaß. Bis ein anderer Kehr. Ciao, ciao.